Du bist mein aller, aller, allerbester Freund. Dieter bedrückt mich. Wohl mitten im Schnitzel. Wenn du da in dich hineinhörst, ich meine, was hörst du da? Ich bring ihn um. Oh Gott, sei Dank! Nein! Dieter ist tot! Ja, ich bin doch nicht verstanden! Beto, ich schau'n tot! Willst du irgendwas behalten? Wo hab ich denn den Kopf gelesen? Ich hab gesagt, es hält mir lang, aber Dieter sei momentan nicht ganz beieinander. Ich will, dass der Tod uns scheidet! Wir müssen hier den Tod mit Folie ausüben. Damit man die Blutflecken nicht findet. Wie will sie denn jetzt anrufen? Klatsch, ich kann es in mir doch nicht. Ich suche nur das Abschiedslied. Was? Ja, guck mal, Dieter kriegt ja schon kein Rednis. Aber die Arme liegen noch im Auto. Du bist der einzige Mann in meinem ganzen Leben, der mich noch nie enttäuscht hat. Weil ich dich liebe. Gemeinsam wird ich jetzt da nie. Ich glaube, ich bin das nicikanin. Ich gebe das da nie. Ja, das geht mal. Ich möchte nichts sagen. Das ist keine Ahnung. Ich helfe für mich. Ich helfe für mich. Ich lebe das einige. Vielen Dank.